Wir stellen jetzt ein Gedicht von Klaus Mann vor. Klaus Mann wurde 1906 in München geboren und hat 1949 in Cannes Selbstmord begangen. Unseren Zuschauern ist er vermutlich als Romanschriftsteller bekannt. Wie Hans Fallada hat er aber auch einige Gedichte geschrieben. Das Leben von Klaus Mann war bewegt und schwierig. Der Vater, der berühmte Thomas Mann, war, wie man inzwischen weiß, wahrscheinlich homosexuell, hat aber gegen Homosexualität geschrieben und selbst nie gewagt, als Homosexueller zu leben. Klaus Mann hat sich schon 1925 mit seinem ersten Roman »Der fromme Tanz« als Homosexueller zu erkennen gegeben. Er wurde mit den Romanen, die er zum Thema Homosexualität verfasst hat, wahrscheinlich der bedeutendste deutschsprachige Romanschriftsteller auf diesem Gebiet. 1924 ging er nach Berlin, dort schrieb er seinen ersten Roman. Bald danach lebte er nur noch als freier Schriftsteller ohne einen festen Wohnsitz an wechselnden Orten. 1933 ging er ins Exil, 1938 in die USA, wo er bis 1948 geblieben ist. Dann kehrte er zurück nach Europa, aber nicht nach Deutschland. Der erste Gedichtband von Klaus Mann erschien erst 1999 unter dem Titel »Gedichte und Chansons« in einer kleinen bibliophilen Auflage. In diesem Band findet sich das Gedicht »Strichjungenlied«, das wir gewählt haben. Es erschien zuerst 1925 in dem erwähnten Roman »Der fromme Tanz«, noch unter anderem Titel. In seiner späteren Autobiografie hat Klaus Mann den Titel dazu formuliert. Es ist, wie man vielleicht sagen könnte, ein männliches Gegenstück zu dem berühmten Lied von Claire Waldoff. »Nach meine Bene ist ja Jans Berlin verrückt«. Bitte. Strichjungenlied. Wir haben so schöne Beine, ob niemand uns mitnehmen mag. Wir sind doch so alleine den ganzen langen Tag. Wir schliefen in warmen Betten und träumten von Wollust und Mord. Wir wohnten in kleinen Städten, es trieb uns fort. Jetzt gehen wir den Strich entlang mit einem roten Schal. Wir gehen den Strich entlang und uns ist alles egal. Wir müssen doch bald sterben, lang treibt man das ja nicht. Wir gehen kaputt und verderben, es naht ein großes Gericht. Wir nahen uns alle Gottes Thron, gewaltig dreut sein Gesicht. Wir neigen das Haupt vor des ewigen Sohn und siehe, man zürnt uns nicht. Wir können doch nichts dafür, wir sind ja so alleine. Es trieb uns fort, wir haben so schöne Beine.